Ursula schnuufet tüef dure und liest nomol dä sunderbari Brief, wo sie übercho het. Sehr geehrtes Fräulein Ursula, ich sende euch den Brief, zum euch bitten, mich am Abend vom 31. März in meiner Villa zu besuchen. Ich kann euch versichern, dass ihr es bitter werdet bereuen, wenn ihr nicht auftaucht. Kommt ohne Begleitung, sonst wird es lebensgefährlich. Hochachtungsvoll, Graf Schreistein. Hoi zämme. Ich begrüße euch ganz herzlich zu einem spannenden Abenteuer vom Gruselclub. Wie ihr sicher gemerkt habt, hat die Geschichte bereits angefangen. Die Ursula hat nämlich vor wenigen Tagen den unheimlichen Brief bekommen. Sie ist drum in die Villa Schreistein gegangen und wer weiß, was dort Grässliches passiert ist. Das tönt nach einem Abenteuer für den Gruselclub. Bevor die drei aber anfangen, das Rätsel zu lösen, möchte ich euch den Club gern vorstellen. Als erstes ist da der Jupiter. Am Jupiter seis Mami lebt nimmer und weil sein Papi, der Professor Katz, den ganzen Tag mit Forschen und anderen wissenschaftlichen Arbeiten beschäftigt ist, schmeißt der Jupiter dihei den ganzen Haushalt. Das heißt aber nicht, dass der Professor Katz kein lieber Papi ist. Nein, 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 nein. Der Jupiter und er haben's zusammen sehr gemütlich in der Burg Falkenfels. Ja, die beiden wohnen in einer uralten Burg, wo sie sich ganz gemütlich eingerichtet haben. Der Jupiter ist 13 und Hallo, da ist der Jupiter Katz. Hallo, ist da jemand? Bitte, bitte helft mir. Bitte, Wie? Wer ist am Telefon? Bitte, befreit mich, bevor es zu spät ist. Bitte sucht mich in der Villa Schreistein. Hoppla, was ist echt das gsi? Irgendein blöder Witz? Oder gar am Ende die Ursula, wo Hilfe braucht? Wer ist echt das jetzt? Hallo, da ist der Jupiter Katz. Saletti Juppie, ich bin's, die Vicky. Du, ich habe gerade ganz ein komisches Telefon bekommen. Von der Ursula.